Ja, leck mi am Oasch, schau mal, was mer da kriegt haben. Ein Fanpaket. Wo ist das her? Was tut das da? Das ist aus Kärnten. Na, net, dass da ein kleiner Jägerl drin ist. Wir werden sehen. Wir machen jetzt auf jeden Fall für euch, liebe Kärntner und andere Leute aus der Welt, ein Unboxing-Video oder wie die Hipster immer sagen, ne? Also eine Ausschachtelung von einem Packel. Weißt? Jetzt sag ich noch eins. Das ist net für uns. Das ist für Johnny Palmer. Schaut's einmal her. Johnny Palmer. Jetzt juckt's mich schon ein wenig, was da drin ist. Johnny! Johnny, komm her, du Gucker! Yeah! Johnny Palmer! Schau, die Kärntner haben da Packel geschickt. Ein Fanpaket für Johnny Palmer. Du musst jetzt aufmachen. Er macht so ein Video, weißt du, so ein Unschachtling-Video. Weißt du, für die Influencer-Freund, weißt du, für unsere Seiten auf Instagram. Ja, oder halt auf YouTube, ist ja wurscht. Lass mal sehen. Schau mal rein. Da. Also, liebe Damen und Herren auf den billigen Plätzen, Sie entscheiden. Sollen wir ein Unschachtling-Video machen, wie uns der Kollege vorgeschlagen hat? Ein Unboxing-Video der Sonderklasse. Sie haben entschieden. Was wird sich darin befinden? Getragene Schlüpfer von alten Damen? Die Nebenniere von Jimmy Buffett? Oder ein Sack alter Klamotten aus Hawaii? Wir werden es sehen. What the fuck? Ja, Johnny, du hast ja überhaupt keine Ahnung, wie man so einen Scheiß macht überhaupt, Alter. Warte, ich zeig dir das jetzt. Also, ich zeig euch jetzt, wie das geht. Was haben uns die Kärntner da eingepackt? Ein Bierkrug! Ja, leck mich, ist der geil! Wunderschön! Super! Das ist ja ein Gerät! Eine Hobel zum Schuh anziehen und zum Bierdosen aufmachen und für alles, was man so machen kann im Leben. Mal schauen, ob das auch Musi macht. Okay. Der Hotzenplotz geht um. Ein wunderschönes Märchen aus Kärnten. Ja, bist du deppert. Und noch mehr Abenteuer vom Hotzenplotz. Noch mehr vom Hotzenplotz. Ja, so viel Hotzenplotz hörst. Muss ich mir mal ein Bier holen. Ja, jetzt bin ich schon ganz gespannt, was da noch alles drin ist. Drei weiße Birken. Drei weiße Birken, wenn du glücklich bist, dann sei zufrieden. Ein Häuschen in der Heide, das glücklich Piano Cocktails. Ja, das ist was für Johnny. Johnny! Die Kernburm. Johnny, kannst gleich drüben bleiben. Ja, meist ist eh für uns. Unsere Lieder, unsere Erfolge, da sind nur die besten Lieder drauf, von der Cindy und von der Bert. Johnny, das können wir sich zusammen anhören. Gell? Das da, das Haus für die ganze Zeit. Nein. Da was drin. Die Steirer, ja, da werden sich die Kärntner wahrscheinlich was überlegt haben, wie sie uns ein wenig verarschen tun. Gell? Weil wenn die Kärntner sagen, das ist was für die Steirer, dann ist das nichts, gell? Oh ja, da sind wir gleich wieder daheim. Super, bei den Steirer, wenn es wäre gut. Nein, nein, alles der dritte. Ah, Jesusketten. Schau dir das an. Gleich umhängen. Und a Gummistiefel. Die passen leider net ganz eini. Is ja wurscht. Schei. Müssen mer gleich Musi auflegen, ha?